Hier folgt jetzt der große T3000E-Vergleich. Sowohl Pico als auch Rocco haben den ja als Neuentwicklung vor kurzem auf den Markt gebracht. Und wir schauen uns die beide an, wir rüsten die beide zu und wir vergleichen die natürlich dann auch am Ende in der Optik, wenn sie beide voll zugerüstet auf dem Gleis stehen. Picos T3000E hier in der roten Ausführung der Deutschen Bahn, beladen mit zwei Sattelanhängern der Schenker Eurocargo. Um die zwei Kollegen kümmern wir uns später. Es geht jetzt hier natürlich erstmal primär um den Wagen. So, da dürften wir tatsächlich schon alles haben. Bis auf einen Klappriegel, der hier in den Verpackungsblister gefallen ist. Jetzt ist aber tatsächlich bis auf Papierkram alles raus. Das heißt, Deckel wieder drauf. Und den auch wieder drauf. So, auf den ersten Blick haben wir von der Detaillierung her auf jeden Fall schon mal hier im Bereich funktionierende Klappriegel. Auf beiden Seiten kann man alle rumklappen, dürften aber leider auf die Abstände der Pico-Container getrimmt sein, die ja zu nichts anderem passen, außer zu Pico. Das Teil, das uns hier rausgefallen ist, das ist tatsächlich gar kein Klappriegel. Das ist eines der Elemente hier. Es fehlt nämlich hier und kann hier so hochgeklappt werden. Dann stecken wir das mal wieder an. Gibt es hier dann auch nochmal dienen zum Verschließen der Öffnungen hier. Im Zurüstbeutel sind tatsächlich nur Teile, die schon angebaut sind. Also wir sehen hier noch ein paar Klappriegel. Oh, ich wollte es eigentlich nicht aufmachen, weil es so schön zu ist, aber es spiegelt leider wie Hölle. Und da habt ihr ja auch nichts von. Also, wir haben eigentlich noch mal den kompletten, die beweglichen Teile sind da einfach noch mal dabei. Das sind hier die Klappen, die wir gerade eine eingesetzt hatten. 1, 2, 3, 4, 5. Und Klappriegel. 4 Stück. 3 Stück. Ja, die Anzahl verstehe ich jetzt nicht so ganz, aber gut. Die Klappriegel sind, wie auch die schon am Wagen montierten, tatsächlich auch mit einem Warngelb bedruckt. Und damit ist, ich ziehe nochmal nach vorne, der Wagen fertig. Komplett zugerüstet. 0 Minuten, würde ich sagen, für Pico. Ich habe jetzt hier mal noch die Anleitung für den Taschenwagen geholt, aus der so ein paar Sachen noch hervorgehen. Zum einen, dass man halt guckt, dass der Königszapfen, das sind nämlich Herpa-Auflieger,
dass der natürlich zunächst schräg angesetzt werden muss, also mit einem 90-Grad-Winkel und dann gedreht werden muss. Und es wird hier auch gezeigt, wie die einzelnen Klappriegel funktionieren. Und ansonsten besteht das Heftchen aus einer Ersatzteilliste. Das war's. Die Auflieger, wie gesagt, von Herpa. Das ist so Standard Diedenhofener Qualität, würde ich mal sagen. Nicht übermäßig hübsch im Plastikglanz, aber das ist halt ganz normal, wenn da nicht extra Wert drauf gelegt wird, dass die vorher matt lackiert werden. Und dann ist das hier eine Gardinenplane, würde ich mal vermuten, einigermaßen umfangreich bedruckt. Mit allen Anschriften hier an der Seite, auch auf der Rückseite. Da würde man sich vielleicht wünschen, dass Türverriegelungen oder ähnliches noch ein bisschen besser hervorgehoben sind. Insgesamt ist der schon sehr schwach graviert, der ganze Wagen, der ganze Anhänger. Und der wird halt, wir nehmen jetzt hier mal unser, das ist gar kein Zurüstbeutel, sondern das ist eher ein Ersatzteilbeutel. Nehmen den jetzt mal weg, da wir keine Container verladen, nehmen wir auch die Klappriegel runter. Und dann muss man den, wie es in der Anleitung gezeigt wurde, mit dem Königszapfen, mit dem kleinen Fortsatz, den der hat, so auf den Sattelteller setzen. Und dann einmal rumschwenken und dann sitzt das Ganze. Das gleiche machen wir auf der anderen Seite. So, erst noch die Klappriegel weg. Und dann kann das gute Stück hier rum und rein. Damit der Pico-Wagen tatsächlich innerhalb kürzester Zeit fahrbereit für die Anlage. Man sieht natürlich, dass ich den schon mal draußen hatte. Der hat nämlich schon Fleischmann-Profi-Kupplungen bekommen. Aber zugerüstet wurde da nichts. Das ist alles original hier. Was ein bisschen unschön ist, ist hier, dass die große Flexibilität in der Mitte des Wagens tatsächlich. Da gucken wir mal, ob das Rocco vielleicht besser gelöst hat. Und wir schauen natürlich auch, wie die beiden Wagen dann im völlig aufgerüsteten Zustand aussehen. Die Pico-Wagen, wie gesagt, war alles dran, inklusive hier der Rangiertritte des Rangiergriffs, die Rangiergriffe unterhalb der Puffer, die Sattelplatte, alles komplett von Werk montiert. Der Rocco T3000E kommt in der üblichen Rocco-Verpackung. Da kommen uns schon die Anbauteile entgegen. Noch mehr und eine Anleitung und nochmal Anbauteile. So, mal ein bisschen sortieren hier. Wir haben einen Wagen, ich nehme da schon mal das Plastik oben ab. Eine Anleitung, einen Zurüstbeutel für den LKW, noch einen LKW für den Sattelanhänger, noch einen Zurüstbeutel für den Sattelanhänger. Das sieht aus wie die Klappriegelgeschichten von Rocco, wenn man das mit Containern beladen will. Hier sind Bremsschlauchimitationen drin. Und Klappriegel für die sind nämlich hier tatsächlich schon nicht montiert, sieht man direkt. Also das ist hier alles noch offen. Die 8 Riegelchen hier. Das ist hier Sattelbock und so weiter und so fort. Und hier haben wir letzten Endes noch Verzurhaken und Rangiergriffe und wahrscheinlich auch Tritte irgendwo. Das wird also ein bisschen länger dauern, das Zurüsten, als beim Pico-Wagen.
Und nehmen jetzt die beiden hier erstmal raus. Auch den Wagen aus der Verpackung. Ja, und dann würde ich sagen, machen wir mal Tütchen auf und sortieren mal ein bisschen. Die beiden nehmen wir erstmal weg. Das sind die Zurüstteile für die Sattelauflieger. Ich würde sagen, wir fangen oben drauf an mit den Klappriegeln. Halbe Stunde rum. Die erste Seite ist tatsächlich fertig von der Anleitung. Das war aber auch die deutlich kürzere. Wir gehen auf Seite 2. Knapp eine Stunde auf der Uhr hier für den ersten Wagen. Ist gar nicht mal so wild, würde ich sagen. Da gibt es Schlimmeres, vor allem von Rocco. Und wie die Erfahrung vom T3 zeigt, wird man da auch schneller mit der Zeit, weil man genau weiß, welches Teil man wohin bauen muss und nicht erst noch lang gucken muss, wie jetzt bei der tatsächlich allerersten Installation der Zurüstteile, die ich an diesen Wagen angebaut habe. Wobei so ganz fertig sind wir natürlich noch nicht. Wir müssten eigentlich noch hier vorne Kupplungs- und Bremsschlauchimitationen anbauen. Die müssten wir aber erstmal bemalen. Und deshalb habe ich da schon mal was vorbereitet. Ja, und damit sind wir final fertig mit diesem ersten Wagen, was den Wagen angeht. Die Auflieger bekommen nochmal eine kleine Behandlung. Und wenn ich mit den Aufliegern soweit durch bin, verladen wir die dann mal, weil die haben aktuell noch
kein Königszapfen, den man hier in die Sattelaufnahme machen könnte. So, nachdem sich die Zurüstung bei den Sattelanhängern quasi auf den Königszapfen beschränkt hat, die Ersatzreifen kommen nur beim Straßeneinsatz drunter und die Rücklichter wollen erst noch bemalt werden, habe ich noch 2 weitere Rocco T3000E zugerüstet. Ein DB-Wagen mit Ecol-Wechselbrücken und ein GATX mit ASESE-Aufliegern. Der GATX ist dabei sehr anders. Er hat mehr Klappriegel, kann dadurch auch 20 Fuß Container transportieren und einen weiteren Rangiertritt und Griff auf der jeweils anderen Seite am Wagenende. Die waren allerdings schon montiert. Am Mitteldrehgestell fehlt das Laufblech und somit auch die Aufstiege. Dafür verfügt es über ein Bremsrad. Prinzipiell lassen sich die Wagen rasch zurüsten. Mit dem Wissen, welches Teil wohin kommt, habe ich für den DB-Wagen 45 Minuten gebraucht und für den GATX eigentlich 30, wären da nicht die Klappriegel vor allem in der Mitte, die nur mit viel Nacharbeit durch Pfeile und Messer in die unbenutzte Position fallen wollen. Leider fehlte am Spritzling bereits ein Riegel, der sich auch in der Tüte nicht fand. Und da hier der alte Rocco-Geiz wieder durchschlägt und gerade dieses Teil nur genau abgezählt vorhanden ist, fehlt jetzt am Wagen eben auch einer. Beim Ecol hingegen waren 3 hohe und ein niedriger Sattelbock dabei. Das konnte ich zum Glück mit Teilen aus den anderen Wagen beheben. Für den ganzen Bastelspaß verlangt Rocco im UVP 5 € mehr als Pico. Ob es einem das und die Stunde Zeitaufwand wert ist, muss jeder für sich entscheiden. Wir stellen jetzt, wo beide fertig zugerüstet sind, die Wagen für den optischen Vergleich mal aufs Gleis. Ich wollte eigentlich auch noch ein eigenes Zurüstvideo aus dem Material schneiden, aber der schwarze Wagen eignet sich echt denkbar schlecht dafür. Man sieht kaum, was dran gemacht wird. Und außerdem gibt es schon eins bei Christians Modellbahn. Der hat mit dem roten Wagen auch ein deutlich glücklicheres Händchen bewiesen. Ich würde einen anderen Kleber nehmen und den Kleber nicht direkt auf die Bauteile auftragen, aber ansonsten würde ich es ganz genau so machen. Verlinke ich euch oben rechts und in der Videobeschreibung. Die Unterschiede am Wagenende sind marginal. Bei Pico, der Wagen in Rot, fällt die nur angespritzte Kupplungsimitation auf. Dafür ist die farbliche Gestaltung des Rangiergriffs deutlich besser ausgefallen. Beide haben einen angedeuteten Längsträger links und rechts der Kupplungskulisse inklusive einem angedeuteten Behältnis für die Bremsdruckluft. Nur bei Rocco kann man diesen für das Wagenende oder den Vitrineneinsatz gegen einen kompletten Längsträger tauschen. Er liegt als Anbauteil bei. Beim Laufblech und dem Mitteldrehgestell verfolgen beide Hersteller gänzlich unterschiedliche Ansätze. Auch sieht man hier die jeweils auf die hauseigenen Containermodelle abgestimmten Aufnahmen. Löcher im Pico-Wagen und Zapfen bei Rocco. Bei den Rocco-Aufliegern können die Wagen mit entleerter Luftfederung dargestellt werden, indem man die Achsen auf eine zweite Raststufe eindrücken kann. Damit stehen sie vorbildgerecht leicht schräg in der Tasche. Auch lässt sich der hintere Unterfahrschutz hochklappen. Bei Pico hat man sich für Modelle aus dem Hause Herpa entschieden. Auch die stehen leicht schräg, allerdings ohne, dass man an den Achsen was ändern muss. Bei den eingesetzten Megatrailern ist zwischen Wagenboden und Reifen schon von jeher deutlich weniger Abstand. Bei den Ladeeinheiten punktet ganz klar Rocco. Auch das Herpa-Modell von Pico ist eigentlich eine Schiebeplane. Aber am Modell hat es weder für die Nachbildung der Verschlüsse gereicht, noch ist der Faltenwurf einigermaßen ausgeprägt dargestellt. Ganz anders bei Rocco, die hier die Stärke des Digitaldrucks ohne großen Aufwand deutlich mehr Drucke anbringen zu können, voll ausspielen, was man beispielsweise auch am Heck sieht. Wer beim Unboxing aufgepasst hat, hat aber auch festgestellt, dass das Pico-Modell relativ alt und damals noch der Klassikreihe zugeordnet war. Mittlerweile ist es ja in die Expert-Riege aufgestiegen. An der Optik der Ladeeinheiten hat sich dadurch allerdings wenig verändert, aber wenigstens ist der Sattelbock jetzt nicht mehr in Wagenfarbe. Was mir bei beiden Modellen nicht gelungen ist, ist die bei einer Containerbeladung eigentlich hochzuklappende Stütze aufzurichten. Abbrechen wollte ich sie aber auch nicht und bin dann da nicht mit roher Gewalt dran. And the winner is keiner von beiden. Man macht mit beiden Wagen nichts falsch, sie geben fertig zugerüstet ein sehr schönes Bild ab, aber die eine oder andere Kröte muss man halt bei beiden schlucken. Zwar kann das Pico-Modell, so wie es aus der Schachtel kommt, auf die Schienen gesetzt werden, man bekommt aber eher lieblose Ladeeinheiten dazu. Glänzend und sehr übersichtlich bedruckt. Auch das konstruktionstechnische Detail am Mitteldrehgestell, durch das sich der Wagen in Kurven auseinanderzieht, muss man mögen. Dafür sitzt bei Pico das Laufblech immer tadellos, was man bei Rocco nicht behaupten kann. Es war schon schwer, es für die Bilder einigermaßen hinzufummeln, im rollenden Zug dürfte es hinspringen, wo es ihm gerade passt.
Dafür sind die Ladeeinheiten top. Nicht perfekt, so lässt sich beispielsweise der seitliche Unterfahrschutz bei diesen recht neu konstruierten Sattelanhängern noch immer nicht wegklappen, aber wer die alten Auflieger noch kennt, weiß, dass die aktuellen trotzdem einen Meilenstein für eine vorbildgerechtere KLV-Beladung darstellen. Die umfangreichen Drucke und das matte Finish steuern natürlich ebenfalls zum positiven Gesamtbild bei und sind für das, was Rocco in Sachen Digitaldruck gelegentlich abliefert, auf einem hohen Niveau. Aber der eigentliche Tragwagen ist halt immer noch ein Bausatz mit teils streng abgezählten Bauteilen. Das ist besonders bei dem einen fehlenden Klappriegel ärgerlich, denn einzeln erhältlich ist dieser nicht. Der komplette Zurüstbeutel schlägt mit mehr als 25 € zu Buche. Ein teurer Spaß für einen einzigen Riegel. Und auch wenn es nicht der anspruchsvollste Bausatz aus dem Hause Rocco ist, 30 bis 60 Minuten muss man einplanen, bis man ein dem nur aus der Schachtel zu entnehmenden Pico-Modell optisch ähnliches Resultat vor sich hat. Und da war da noch die Sache mit den Klappriegeln beim GRTX-Wagen. 20 Fuß ist natürlich Blödsinn, das bekommt der T3000E von Haus aus hin. Aber für was sind die im Bild markierten 4 zusätzlichen Klappriegel dann? 30 Fuß vom Wagenende aus? Eher nicht. 30 Fuß von der zweiten Aufnahme über dem Drehgestell aus? Genau eine Klappriegelbreite zu kurz, während vom Wageninneren aus der Container wieder irgendwo im Nirgendwo endet. Auch eine mittige 20 Fuß Beladung funktioniert nicht. Ich bin echt überfragt. Vielleicht gibt es ja jemanden, der bis hierhin durchgehalten hat und mich erhellen kann.